Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Heute ist Tag 7. Heute werden wir go Wakeboard fahren. Darum sind wir jetzt auch aufgewacht. Wir haben uns jetzt schnell bereit machen. Es ist jetzt auch 9:27 Uhr. Leute, das ist nicht der erste Zahlenfehler, den ich habe, weil ich nicht irgendwie die Zahl kann lesen. Und ich sage, ich bin wirklich so, was ist mit meinem Kopf los? Auf jeden Fall, wie gesagt, das ist nicht der letzte. Und es kommt noch ein paar andere. Oh Gott, das ist peinlich. Aber ja, trotzdem viel Spaß mit dem Video. Und ja, auf jeden Fall mache ich mir jetzt parat. Jetzt ist Bikini an, mache meine Haare zusammen, dies, das und ja. Und dann sehen wir sich später. Also wir werden ja später gehen und ich werde Sachen mit der GoPro aufnehmen. Und ich hoffe, die Videos werden gut. Ich muss dann einfach noch ein bisschen wieder grösser machen, weil ich habe das jetzt an der Lule mal zurückgekommen. Es ist ein bisschen runter, aber so. Und ja. Ich freue mich darauf, wenn ich das kann anziehen und dann einmal austesten, ob es auch gute Aufnahmen werden, werden wir ja dann sehen. Und dann sieht man sich dann später irgendwann einmal. Also ich gehe jetzt aufs Wakeboard und ich habe einfach mal GoPro. Ich bin extrem aufgeregt. Mal schauen, ob ich raufkomme. Papi wird es aber auch noch filmen, dann einfach vorne. Und ja, ich bin aufgeregt. Okay, also, hopp. Also wir gehen jetzt zurück, werden jetzt Morgen essen. Und es ist jetzt 12.15 Uhr. Dann gehen wir später wieder aufs Boot und vielleicht gibt es ein paar GoPro-Aufnahmen, ich weiß noch nicht. Ja, ich bin jetzt wieder da. Und meine Arme, die machen einem so extrem weh, weil man muss halt ständig heben. Ihr habt es auch gesehen im Video. Und ja, ich hoffe so sehr, dass die GoPro-Aufnahmen gut sind, weil ich kann sie eben noch nicht anschauen. Und wie gesagt, meine Arme machen so weh. Nachher muss ich dann noch die Sachen vom gestrigen Video, die ihr gesehen habt, überladen und dann aufladen. Oder respektive erst noch schneiden und dann aufladen. Und ja, wir werden jetzt nachher noch zum Morgen essen, werden ein bisschen da sein. Und dann werden wir wieder aufs Boot gehen. Und ja, I don't know, wie viel ich kann filmen. Vielleicht wird es ein bisschen ein langweiliger Tag für euch. Aber sonst, ja. Auf jeden Fall sehen wir uns noch später dann. Also jetzt geht's wieder aufs Boot. Ich nehme GoPro wieder mit. Mal schauen, ob ich kann irgendetwas anderes aufnehmen kann. Und sonst würde ich mit der Kamera aufnehmen. Und ja. Wir sind schon länger auf dem Boot und es ist jetzt 14.41 Uhr. Wir sehen gar nicht. Und ja. Also wie ihr gesehen, bin ich hier in meinem Zimmer und nachher will ich dann auch duschen. Ich tue eh das Video jetzt noch richtig fertig schneiden, aber das Datei und dann kommt es demnächst noch raus. Also ich habe das so angezogen und Hosenapparat. Und wir gehen jetzt ins Restaurant und ich nehme auch die Kamera mit, weil ja heute 1. August ist, also wird etwas Tolles passieren. Und es wisst, es ist jetzt 19.20 und wir gehen jetzt und dann bis später. Also wir sind jetzt angekommen. Ich will jetzt nachher da runter gehen und irgendetwas machen. Ich muss ein anderes Video hochladen, weil ich es immer noch nicht gemacht habe. Aber sonst, ja, mache ich das und dann sehen wir uns später. Leute, heute oben gewittert es einfach extrem. Es sind einfach überall Blitze und so. Nehmen wir das. Also ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann gerne Daumen nach oben und abonniert unbedingt meinen Kanal. Und dann morgen ist die Heimreise und vielleicht filme ich etwas, wo ich aber auch mir denke. Und dann sehen wir uns beim nächsten Vlog.